Hallo, hallo bei Stempelkrempel. Da es nicht zu jedem Projekt, zu jeder Karte ein Video gibt, wollte ich euch einfach mal zeigen, was zwischen zwei Videos so passieren kann. Ja, in letzter Zeit sind einige Karten entstanden. Unter anderem habe ich ganz viel mit den Jelly Prints gearbeitet. Da seht ihr hier nochmal ein paar Beispiele aus der letzten Session. Ja, ganz coole mit so Goldeffekten haben wir ja dabei oder mit Schablonen haben wir gearbeitet. Die werdet ihr immer wieder auf meinen Karten entdecken, weil ich die einfach total cool finde und so vielseitig. Man kann so viel damit machen. Und ja, legen wir einfach mal los. Als allererstes zeige ich euch, was ich gemacht habe aus den Resten meiner Spinnerkarte. An die erinnert ihr euch vielleicht? Das ist dieser kleine Weihnachtsmann hier gewesen, der sich eigentlich dreht, wenn man die Karte öffnet. Da muss man ihn zuvor eingedreht haben. Zack, und dann tanzt er so lustig. Genau. Da gab es natürlich ein paar Reste. Zum einen hatte ich den Weihnachtsmann ja zweimal koloriert. Bei dem ersten hat mir die Rückseite nicht so gefallen. Da war dann eine Vorderseite sozusagen übrig und dieser ausgestanzte Kreis und so weiter. Also und von dem Papier auf der Vorderseite war auch noch ein Rest. Dann habe ich daraus einfach nochmal eine Weihnachtskarte gemacht mit dem kleinen Santa Claus hier vorne drauf. Ähnliches Design, wie ihr seht, aber ohne Spinner-Effekt. Genau, einfach aufgeklebt. Dann ist in einer Bastelsession gemeinsam mit Freunden noch diese Schüttelkarte hier entstanden. Ihr seht hier mit so einem Fenster. Die Plastikfolie habe ich einfach von der Verpackung genommen, dahinter geklebt. Und dann die Elemente auch ausgestanzt, die Schüttelelemente, beziehungsweise noch ein paar so eine Pailletten hinzugefügt, damit es ein bisschen Glitzereffekt hat. Es bewegt sich leider nicht ganz so gut, wie ich erwartet hatte. Wahrscheinlich ist ein bisschen zu wenig Platz. Ich hatte hier so Pappe, also mehrmals ausgestanzt und als Abstandshalter sozusagen eingeklebt, aber das hätte wahrscheinlich noch eine Schicht mehr sein können. Also da muss man immer wirklich gucken, auch wie voll man das füllt, ne, wie dick die Schüttelelemente sind, damit sich das dann auch entsprechend bewegen kann. Aber diese Fenstervariante fand ich irgendwie ganz süß. Das ist ja auch ziemlich viel recycelt. Wie gesagt, das ist hier von der Verpackung das Plastik gewesen. Und auch die Vorderseite, aus der ich ausgestanzt habe, ist ursprünglich eine Donutpackung gewesen, die ich geschenkt bekommen habe. Und ich fand irgendwie die Farben so schön, deswegen habe ich die aufgehoben. Wenn man genau hinguckt, sieht man hier auch noch so eine Donutform, aber dadurch, dass da genau das Fenster ist, sieht man es jetzt auf der fertigen Karte nicht mehr. Und ja, ist einfach nur noch ein schönes Muster, so. Genau. Das ist meine Schüttelkarte gewesen. Dann zeige ich euch jetzt noch Karten, die mit Jelly Prints Hintergründen entstanden sind. Ich lege mal ein paar hier so nebeneinander. Genau, die sind total unterschiedlich geworden. Das finde ich halt auch irgendwie das Tolle bei den Jelly Prints, dass die regen also wirklich auch meine Kreativität hier so ein bisschen an und erlauben es auch mal Experimente zu wagen, die ich vielleicht sonst nicht wagen würde. Hier sieht man also wirklich ganz unterschiedliche Varianten. Ich halte es mal näher ran, dann seht ihr hier diesen ganz, ganz feinen, zurückhaltenden Hintergrund. Der ist mit einer Schablone auf der Jelly Plate entstanden. Und ich glaube, das war der zweite oder sogar dritte Abdruck. Ne, ich glaube, der zweite. Genau. Es wirkt also so ein bisschen zurückhaltend edel. Und ich fand irgendwie diesen Stempel hier ganz passend dazu. Ergänzt noch mit diesen ausgestanzten Blüten. Das ist eine ganz, ganz alte Stanze, die habe ich schon ganz, ganz lange. Ich glaube, es war eine meiner ersten, die ich mir mal zugelegt hatte. Einfach ausgestanzt aus, ja, das ist kein Jelly Print, obwohl es ein bisschen so aussieht. Aber das war einfach Motivpapier, was ich im Schrank hatte. Und das hier ist eine Bordürenstanze. Da habe ich einfach 4 Streifen ausgestanzt. Also man sieht es hier ganz leicht. Das sind eigentlich 2 so
gegenüber aufeinander geklebt und unten genauso, sodass es dann aussieht wie so eine schöne Bordüre. Genau. Ja, noch ergänzt mit ein bisschen Bling Bling. Das passte irgendwie zu dieser Karte auch ganz gut. Genau, bei der zweiten hier haben wir auch den Jellyprint als Hintergrund. Und da hier so viel Goldanteil drin war, ja, dachte ich irgendwie, sieht weihnachtlich aus. Habe dann mit einem Stanz- und Prägefolder, der diese schönen Sternchen hier stanzt und eben auch prägt. Also man sieht, einige von den Sternchen hier sind ausgestanzt. Die restlichen sind geprägt. Ich habe dann die ausgestanzten Sternchen habe ich an anderer Stelle wieder eingesetzt. Zum Beispiel hier diesen goldenen. Der ist also von der Stelle hier ausgestanzt. Die habe ich quasi getauscht, damit die sich so ein bisschen hier abheben. Oder ich habe den einfach ein bisschen gedreht, damit der sich etwas abhebt vom Rest. Aber auch diese geprägten Sterne im Hintergrund, die sind also wirklich super. Hier steht tatsächlich der Hintergrund im Vordergrund, kann man so sagen. Dazu noch ein kleiner Weihnachtsspruch und fertig ist die Karte eigentlich auch schon. Man hätte natürlich hier die Streifen auch noch anders gestalten können, aber ich fand, da ist schon so viel los auf der Karte, dass ich das dann recht simpel gehalten habe. Ja. Und die dritte ist auch absolut experimentell gewesen. Es war auch eine Karte, die ist jetzt nicht so in einem Rutsch entstanden, wie es relativ häufig auch bei mir ist. Also im Hintergrund seht ihr einen Jellyprint, also mit dieser Schablone hier, mit den Gräsern drauf. Das war der Ursprung sozusagen. Wegen der Farbe und diesen Gräsern hat mich das irgendwie so an Unterwasserwelt erinnert. Deswegen wollte ich, dass so ein bisschen Ozean-Feeling hier aufkommt. Habe was sind das nochmal? Quallen, genau. Ich habe jetzt gerade an Jellies gedacht. Das englische Wort. Und es passt ja auch so zu Jellyprint, lustigerweise. Also habe die Quallen gestempelt und so ein paar Luftbläschen hier dazu. Und eigentlich auch, wenn man ganz genau hinguckt, sieht man es noch so eine große Krake hier in die Ecke. Da sieht man hier noch so ein bisschen die Krakenarme. Aber die hat mir dann, nachdem ich das so ein bisschen koloriert hatte, irgendwie nicht mehr so gefallen. Deswegen wollte ich die gerne ein bisschen verdecken und habe dann auch aus recyceltem Papier sozusagen, nämlich aus einer Taschentuchpackung, die ich mir immer aufhebe, diese Pflanzen hier ausgestanzt und wie so eine kleine Unterwasser-Pflanzenwelt hier drauf gebracht, sodass die Krake einigermaßen verdeckt ist. Und wenn man sie doch entdeckt, dann sieht es eben so aus, als wenn die hinter den Korallen oder Gräsern hier versteckt wäre. Und ja, ich muss sagen, insgesamt, dafür, dass die Karte so überhaupt nicht geplant war und auch eigentlich gar nicht so, ich sag mal, nicht so mein Stil ist, wenn man so sagen kann, finde ich die irgendwie trotzdem ganz spannend am Ende. So, genau, das waren die 3 Beispiele. Dann gibt es noch mehr Jellyprints. Und zwar habe ich hier auch wieder 2 Jellyprints, die von Natur aus sozusagen oder von sich für sich genommen eigentlich schon einfach ein Hingucker sind. Ne? Also diese Farben und diese mehreren Schichten, die sich hier auf der Jellyplate eben gebildet hatten und dann abgezogen wurden mit dem Papier, die machen hier so einen ganz tollen Effekt einfach, finde ich. Und dieses Blau mit dem leichten Schwarz und auch, wenn man genau hinschaut, schimmert hier auch wieder so ein ganz bisschen Gold noch durch an einigen Stellen. Das sieht halt aus irgendwie wie so alte Farbe, die abgeblättert ist oder aber trotzdem irgendwie edel, auch so ein bisschen marmorartig.
Und deswegen wollte ich hier auf der Karte auch gar nicht so viel machen, sondern habe mich dafür entschieden, einfach einen großen Spruch hier als Fokus auszustanzen. Das Ganze simpel gehalten in weiß mit einer weißen Mattierung und das Ganze einfach nur noch mal auf Foam-Tape so aufgebracht und auf die Karte geklebt. Und ja, ich finde, die macht so irgendwie auch was her. Ich hatte noch überlegt, ob ich die kleinen Herzchen hier auf den I's, also die I-Punkte, noch hervorheben soll, aber habe es dann nicht gemacht, weil, wie gesagt, ich wollte den Fokus hier wirklich auf dem Hintergrund lassen und irgendwie nicht so ablenken davon. Auf der anderen Karte habe ich den gleichen Spruch verwendet. Seht ihr auch hier, dass der Hintergrund da ja das Besondere ist und der Hingucker ist. Hier ist auch die Acrylfarbe mit diesem Glanzeffekt, der da nochmal, ja, wenn man sie so im Licht hin und her bewegt, ein bisschen was hermacht. Hier habe ich allerdings noch ein paar Glitzersteinchen hinzugefügt, einfach weil das ja irgendwie sehr, ja, schon so ein bisschen girly-mäßig aussieht und irgendwie auch zu der Farbkombi ganz gut gepasst hat. Und der Hintergrund hier zwar auch im Mittelpunkt stehen soll, aber nicht ganz so busy ist wie hier. Genau, das sind die beiden Karten. Dann habe ich noch 2 Karten gemacht mit eher so einem braunen Hintergrund. Also wir haben ja auch ein bisschen rumexperimentiert mit den Farben beim Jelly-Printen. Und ich mag ja eigentlich auch so eine gedeckten Farben. Das dachte ich, könnte man dann auch gut so für herbstliche Karten nutzen. Deshalb habe ich hier dann auch im Nachhinein noch so eine Blätter aufgebracht. Das sind Rub-Ons. Für die, die es nicht kennen, ich zeige das mal ganz kurz. Das sind ja, also ähnlich wie Sticker vielleicht, kann man sagen. Auf so einer Folie sind die so drauf. Bei dem sieht man es nicht so gut. Ich glaube, hier kann man es besser sehen, bei diesen Blättern. Genau. Die sind auf so einer Folie drauf. Man legt das dann auf das Papier und rubbelt quasi mit irgendeinem festen Gegenstand. Ich nehme dafür immer mein Falzbein, das geht ganz gut. Rubbelt man diesen Sticker sozusagen auf das Papier. Dann klebt der da drauf. Und das macht einen ganz schönen Effekt, weil das so leicht transparent eben auch bleibt. Und das schimmert auch so ein bisschen. Also ihr seht das im Licht, dass das auch so ein bisschen glänzt. Das macht das Ganze hier nochmal edler. Ansonsten wäre es ja schon eine sehr, es ist auch so eine triste Karte, deswegen sind das auch Trauerkarten geworden, wie ihr sehen könnt. Ich habe hier noch einen entsprechenden Spruch drauf gebracht. Das bot sich irgendwie einfach an, weil Trauerkarten braucht man ja leider auch immer mal wieder und dieser Hintergrund hier passte irgendwie ganz gut dazu, weil es was Edles hat und trotzdem eher ruhig und gedeckt ist. Ich habe hier tatsächlich das ist der gleiche Hintergrund, wenn ihr noch mal gucken wollt. Also dieser Teil und dieser Teil, das habe ich aus demselben Jellyprint gemacht. Ich habe es nur hier einmal auf grauem Kartenunterleger aufgeklebt und hier einmal auf dem braunen Papier, auf dem Craft-Papier. Macht ein bisschen unterschiedlichen Effekt, ne, je nachdem, was man dann haben will. Aber ja, ich finde, die sind beide ganz gut geworden. So, dann zeige ich euch noch 2, wie ich finde, irgendwie ganz gelungene. Also mir gefallen sie auf jeden Fall sehr gut. Hätte ich nicht gedacht, dass die so werden, aber ja, ich habe es einfach mal ausprobiert. Das hier sind die entsprechenden Prints dazu, andersrum. Also wie ihr seht, habe ich hier den Kreis ausgestanzt und aus diesem hier genauso diesen Kreis
dann aus weißem Papier nochmal diesen Blumenstanzer und hier habe ich nochmal die 3 Fähnchen hinzugefügt, die ich aus demselben Papier ausgestanzt habe. So passt das dann farblich natürlich auch super zusammen. Und genau, hier ist ein bisschen unterschiedliches Design, ne? Einmal Querformat, einmal Hochformat und mit geprägtem Hintergrund. Das ist jeweils also ein anderer Prägefolder, den ich hier nochmal für den Hintergrund benutzt habe. Da präge ich dann immer einen Kartenaufleger, den ich am Ende noch auf die Karte dann aufklebe. Das sieht immer ein bisschen schöner aus, als wenn man die Karte direkt prägt, finde ich. Und hier genauso ist ein anderer Prägefolder, ganz passend dazu. Genau. Das macht sich, glaube ich, ganz gut für so sehr unruhige Hintergründe. Also wenn ihr ganz unruhige Jelly Prints habt, um die so ein bisschen ja, runterzuholen, sage ich mal, kann man da ganz gut mit Ausschnitten arbeiten. Dann hat man nicht so eine ganze Karte voll damit. Also so wie hier zum Beispiel finde ich, das hätte ich jetzt mit diesem Jelly Print halt nicht machen können. Dann hätte das viel zu sehr, also hätte man die Schrift gar nicht mehr gut lesen können. Das wäre dann viel zu unruhig. Deshalb empfehle ich da tatsächlich mit so einem Ausschnitt zu arbeiten. Und den kann man ja, wie gesagt, auch unterschiedlich in Szene setzen dann. So, das war das. Ja, zum Schluss habe ich noch 3 Karten und zwar alle mit einem süßen Pinguin. Den finde ich einfach goldig. Und der wurde hier eben auch auf 3 verschiedene Weisen integriert, aber immer nach dem gleichen Schema, nämlich mit dieser Stanze, dieser Rundstanze. Herzlichen Glückwunsch. Die finde ich einfach auch total cool, weil ja, man kann die Schrift hier wirklich ganz gut lesen. Das hat man ja auch nicht immer bei so einen Schriftstanzen. Und so ein Kreisdesign kann man wirklich gut integrieren in so eine Karte. Ich habe jetzt hier das immer an die gleiche Stelle gesetzt, aber eben unterschiedlich eingebracht. Einmal mit auch einem geprägten Hintergrund. Da habe ich einfach ein fertiges Designpapier genommen. Könnte aber genauso gut auch ein Jellyprint sein, ne? Also es sieht ja auch ein bisschen ähnlich aus, wie das, was wir da gemacht haben. Genau, das ist das. Hier ist es tatsächlich ein Jellyprint. So ein schöner bunter. Sieht auch ganz, ja, durch die Farbwahl, ne, sieht das halt irgendwie auch fröhlich genug aus, um auf so einer Glückwunschkarte gut zu kommen. Hier seht ihr auch, hier war ich so ein bisschen limitiert, also da hatte ich nicht so viel übrig von dem Jellyprint und habe dann das einfach ein bisschen verkürzt, aber ich finde das gar nicht schlimm, dass man hier noch so einen weißen Rand hat und dann von der Karte, also hier habe ich eine blaue Karte genommen, auch nochmal den Rand. Finde ich eigentlich ganz gelungen. Und hier nochmal was anderes ausprobiert. Und zwar einfach den Schriftzug habe ich hier so in Regenbogenfarben koloriert und das dann drüber geklebt. Also bei diesem hier habe ich immer den Kreis mit dem Pinguin auf den Schriftzug sozusagen geklebt. Und bei dem kolorierten hier habe ich es andersrum gemacht. Habe ich also den großen Kreis ausgestanzt, den Pinguin drauf gestempelt und dann das ausgestanzte Herzlichen Glückwunsch koloriert und nochmal drauf geklebt. Wieder auch mit einem geprägten Hintergrund hier, die kleinen Pünktchen, die passen ganz gut dazu. Genau. Und auf allen eben der süße Pinguin mit dem Herzchen. Ach so, genau, das Herzchen habe ich nochmal extra ausgestanzt und angemalt, weil leider bei dem Stempel das so ist, dass man, wenn man den Pinguin stempelt, der hält ja schon so ein Herz in der Hand, aber das stempelt man dann natürlich schwarz mit, wenn man den Pinguin in schwarz stempelt.
Aber so kann man sich aushelfen, ne? Einfach nochmal was drüber kleben. Hätte man auch einfach nochmal stempeln können in Rot, da das Herz ausschneiden, dann hätte das jetzt hier nicht so einen schwarzen Rand, aber ich finde das gar nicht so schlimm. Ich habe einfach einen Herzstanzer genommen, den ich sowieso noch habe, und der ist halt ein bisschen kleiner, aber trotzdem gelungen, finde ich. Ja, das waren die Karten. Eine Sache zeige ich euch noch, und zwar, wo wir schon bei Jelly Prints waren. Ich habe hier noch einen, der sieht ziemlich zerstört aus. Aber wie ihr seht, ich habe da fast alles ausgenutzt, was ich hatte von dem Blatt, und habe das Ganze auf einen anderen Jelly Print draufgeklebt, auf so einen rosanen Hintergrund hier mit ein bisschen Gold war da noch drin, und habe ja, die lila Sterne, lila-blauen Sterne hier sozusagen nochmal neu angeordnet auf diesem rosa Hintergrund, und habe mir das so ein bisschen noch offen gelassen, ob das jetzt eine Weihnachtskarte wird oder eine Geburtstagskarte. Das, ja, das kann man ja dann immer noch entscheiden, wenn man eine braucht, dachte ich. Ich hebe mir die einfach erstmal so auf. Sind da auch noch nicht aufgeklebt oder so, einfach nur auf dem weißen Kartenaufleger vorerst mal aufgebracht. Und ja, so kann man sich auch Karten mal vorbereiten, und wenn man eine braucht für irgendeinen Anlass, dann kommt eben schnell noch der entsprechende Spruch drauf, aufgeklebt und fertig. Ne? Nur als Idee, so wenn man ein bisschen rumspielen möchte, aber jetzt gar nicht unbedingt so im Sinn hat, was es am Ende werden soll, so wie es mir ja oft geht. Hatte ich ja vorhin schon erzählt. Ja, ich hoffe, meine Karten haben euch gefallen. Ich werde es bestimmt auch noch mal wieder machen, wenn sich das ergibt, dass ich zwischendurch viel basteln kann und ja, die Kamera eben nicht immer mitläuft. Dann zeige ich euch einfach beim nächsten Mal wieder, was so entstanden ist. Bis dahin, alles Gute. Tschüss.